Bueno, en nuestra serie que estamos pasando hemos llegado a la vida de Samuel. In unserer Serie, die wir so durchnehmen, sind wir bis zum Leben von Samuel gekommen. Y el tema que quiero tocar hoy, lo que es para mí la pregunta central de la vida de Samuel, Und für mich ist die Grundfrage bei Samuel folgende. ¿quién es apto para liderar? Wer ist eigentlich dazu befähigt oder freigesetzt, als Leiter aufzutreten oder zu sein? ¿Qué es lo que hace un buen líder? Was macht einen guten Leiter aus? ¿Cuáles son las características que o promueven o descalifican a una persona para liderar? Welches wären einige Eigenschaften, die eine Person als Leiter befähigen oder disqualifizieren? Ahora escucho ya las voces por ahí. So, ich höre schon einige Murmelstimmen da hinten im Publikum. Ay, ¿por qué mi jefe no está acá en la audiencia? Ja, warum ist mein Chef heute nicht hier im Gottesdienst? ¿Por qué no está el director de mi institución? Warum ist nicht der Direktor meiner Institution hier? Ay, yo conozco algunos políticos que necesitan escuchar esto. Ich kenne auch einige Politiker, die sollten jetzt diese Botschaft hören. Porque hace rato esas personas ya se descalificaron como Denn líderes. in meinen Augen haben sich diese Personen schon als Leiter disqualifiziert. Pero si tú estás escuchando con esos oídos, Aber wenn du mit dieser Art von Hören zuhörst, vas a perder el mensaje que Dios tiene para ti. dann wirst du die Botschaft, die heute für dich bereit ist, verlieren. Pero porque la pregunta al final de cuentas es ¿cómo lideras tú? Sondern die Frage, die am Schluss stehen bleibt, ist, wie leitest du persönlich? Ay, pero yo no soy líder. Ah nee, ich bin ja kein Leiter. Yo soy un mero empleado. Ich bin ja nur ein Angestellter. Yo no tengo nada que ver con las decisiones y el manejo de la dirección de la empresa en donde trabajo. Ja, ich habe ja nichts damit zu tun, wie das Geschäft, in dem ich arbeite, geführt und geleitet wird. Ich habe ja nichts damit zu tun. Pero te aseguro que eres un líder. Aber ich sage dir, du bist auch ein Leiter. Es cuestión de poder identificarlo en qué ámbito tú eres líder. Du musst nur identifizieren, in welchem Bereich du ein Leiter bist. Entonces quiero preguntarte, So, ich möchte dir eine Frage stellen. ¿cuál es tu esfera o tu área de influencia? Welches ist der Bereich deines Einflusses? Wo hast du Einfluss? Todos fuimos creados para recibir influencia y para dar influencia. Denn wir wurden so geschaffen, dass wir unter Einfluss stehen sollten, aber selbst auch andere beeinflussen. Es la única forma que tenemos una vida con propósito. Das ist die einzige Art und Weise, wie wir ein sinnvolles Leben führen können. Y la tendencia humana es de ser muy crítico de nuestras autoridades. Und unsere natürliche Tendenz ist, dass wir unseren Autoritäten gegenüber sehr kritisch sind. Pero la realidad para cada uno de nosotros es que es muy difícil mirar en el espejo, ¿no es verdad? Aber was uns wirklich schwerfällt, ist ja in den Spiegel unser eigenes Bild zu sehen. En esta semana unos jóvenes me contaron de algunas personas con mucha riqueza. Also einige Jugendliche haben mir von einigen Leuten erzählt, die sehr, sehr reich sind. O sea, se fueron a la casa de personas que eran extremadamente ricos. Sie hatten irgendein Haus besucht oder ein Heim besucht von Leuten, die wirklich extrem reich waren. Y me contaron de todas las formas que estas familias gastaron su dinero. Und sie haben mir erzählt, auf alle möglichen Arten und Weisen, wie diese Leute ihr Geld ausgeben. Habían comprado varios autos 0 kilómetros del último modelo a la misma vez. Sie hatten mehrere Autos, also ganz brandneue Autos gekauft, auf einmal. Para dar solamente un ejemplo. Nur um ein Beispiel zu geben. Pero yo me quedé pensando en mí, Und ich dachte an mich selber. o sea, eso es hablando de personas que viven aquí en Paraguay. Also wir sprechen von Leuten, die hier in Paraguay leben. Y yo en mí estoy pensando, ¿cómo pueden vivir de esta forma? Und ich denke dann in mir, wie können sie auf diese Art und Weise leben? ¿Cómo pueden gastar dinero así cuando a su alrededor, en su cercanía, hay tantas personas con necesidad? Wie können sie so viel Geld ausgeben, wenn es um sie herum so viele Leute geben, die so eine große Not haben? Pero de eso no se trata para mí. Aber es geht in meiner Person ja gar nicht darum. Porque yo pienso, si yo tuviera este dinero, ¿qué es lo que haría para ayudar, para levantar comunidades? Denn ich überlege, was würde ich denn in meinem Fall tun, wenn ich so viel Geld hätte? Wie würde ich es anwenden, um die Gesellschaft oder die Leute, die um mich herum sind, aufzubauen? Pero eso no es la pregunta para mí. Aber das ist auch nicht die Frage, die für mich gilt. La pregunta para mí es cómo manejo las finanzas que yo tengo. Die Frage für mich ist,
Wie gehe ich mit den Finanzen um, die ich habe, die mir zur Verfügung stehen? Eso es al final de cuentas lo que voy a tener que rendir delante de Dios, no mis intenciones si yo fuera otra persona. Denn ich muss vor Gott Rechenschaft ablegen über das Geld, das ich habe und nicht das ich gerne haben würde. Entonces, ¿cómo soy yo como líder? So, wie bin ich als Leiter? Wie stehe ich da? En otras palabras, ¿qué efecto estoy teniendo sobre las personas en mi alrededor? Die Frage ist, welchen Einfluss übe ich aus über die Personen, unter denen ich bin? ¿Qué efecto tienen mis conversaciones? Welchen Effekt machen meine Bemerkungen oder meine Gespräche, die ich mit ihnen führe? ¿Qué efecto tiene mi servicio? Welchen Effekt wie wirkt sich mein Dienst aus? ¿Qué efecto tiene mi trabajo y mi forma de trabajar? Wie wirkt sich meine Arbeit, meine Art und Weise zu arbeiten aus in der Gesellschaft? ¿Cómo afecta mi ausencia para ciertas personas? Und was macht das aus, wenn ich mal nicht da bin unter den Leuten? ¿Cuál es el impacto de mi vida? Was ist der Einfluss meines Lebens? Y de eso, con esto enfoque vamos a entrar en la historia de Samuel. Und aus diesem Hintergrund werden wir in die Geschichte von Samuel eintreten. Para entender la historia de Samuel tenemos que tener algo del contexto. Um die Geschichte von Samuel zu verstehen, brauchen wir etwas von Kontext. El pueblo de Israel había tenido unos grandes líderes en su pasado. So, ihr Volk Israel hatte aus ihrer Vergangenheit einige ganz große Leiter gehabt. Algunos de los que mencionamos al correr de esta serie. Einige haben wir schon erwähnt in dieser Serie, die wir geben. Personas como Moisés que dirigían un pueblo de millones de personas saliendo de la esclavitud. Leute wie zum Beispiel Moses, die Millionen von Leuten angeleitet haben, die gerade aus der Sklaverei herausgekommen waren. Personas como Josué que tomaron este pueblo y lo lideraron, lo hicieron entrar en la tierra prometida. Leute wie Josua, die diese Gruppe von Leuten dann fähig war zu nehmen und sie in das neue Land einzuführen. Pero después de la vida de Josué, Aber nach dem Leben von Josua, el pueblo entró en lo que llamamos la época de los jueces. dann kam das ganze Volk unter eine Zeit, die wir heute als die Zeit der Richter kennen. Y ahí entraron en un ciclo Und da kamen sie in einen Zyklus hinein, donde abandonaron a Dios, wo sie einmal Gott absagten oder ihn verließen. persiguieron con pasión a otros dioses. Dann waren sie ganz mit voller Begeisterung Götzen hinterhergelaufen. Después Dios a consecuencia de eso les entregó a opresores. Und dann als Folge von ihrem Fehlverhalten lieferte Gott sie ihren Unterdrückern aus. Después de eso, en su sufrimiento, en algún momento clamaron a Dios. Und wenn sie dann sehr genug litten, dann riefen sie zu Gott. Y después Dios levantó a un líder, a un juez. Und dann ließ Gott wieder einen Richter vorkommen oder aufkommen. Un hombre o una mujer. Manchmal war es ein Mann, manchmal war es eine Frau. Para sacarlos del yugo de la esclavitud. Um sie aus diesem Joch der Sklaverei zu befreien. Entonces, eso fue la época de los jueces. So, das war die Zeit der Richter. Generalmente, mientras este juez vivía, Und es war immer so, solange dieser Richter dann lebte, tuvieron paz. dann hatten sie Frieden. Pero después de su muerte, ellos entraron otra vez en la idolatría aún peor como antes. Und es war immer so, wenn dieser Richter einmal gestorben war, dann kamen sie in einen größeren Götzendienst hinein, wie sie vorhin gelebt hatten. Y no fue solamente el pueblo que fue siempre dando pasos para abajo, Und es war nicht nur, dass das Volk immer abstieg, sino los mismos jueces, los mismos líderes demostraron carácter defectuoso. sondern sogar die Richter selber zeigten einen sehr fehlerhaften Charakter. Parece que cada vez más. Und es scheint so, je länger, je mehr. Como por ejemplo Sansón, que escuchamos unas semanas atrás de Zum su Beispiel vida. vor einigen Wochen sprachen wir über Simson. Bei dem war das so. Entonces, el último versículo del libro de Jueces nos da un compendio del estado de Israel en aquella vez. So, der letzte Bibelvers aus dem Buch der Richter gibt uns so eine Zusammenfassung von dieser Zeit der Richter. Y dice lo siguiente: Da heißt es folgend: En aquella época no había rey en Israel y cada uno hacía lo que le parecía mejor. In Richter 21, 25 heißt es dann: Damals gab es noch keinen König in Israel und jeder tat, was er für richtig hielt. Ahora, eso es la definición de personas que han sido lastimados por el liderazgo. So, das ist eine Zusammenfassung von denjenigen, von einem Volk,
das verletzt wurde durch ihre Leiterschaft. Es una reacción natural y es una reacción común. Das ist eine sehr natürliche und sehr allgemeine Reaktion. Había una visión para el pueblo de Israel. Es gab eine Vision für das Volk Israel. Habían líderes que Dios había levantado para llevar adelante esta visión. Es gab Leiter, die Gott eingesetzt hatte, um diese Vision durchzuführen. Pero una y otra vez esos líderes habían fallado en el corazón de esta visión. Aber einmal und noch einmal und immer wieder haben diese Leiter gefehlt im Umsetzen dieser Vision. Y una y otra vez las personas que habían puesto su fe en estos líderes quedaron decepcionados. Und immer wieder kam es vor, dass die Leute, die ihr Vertrauen auf diese Leiter gesetzt hatten, die wurden enttäuscht. Entonces, ¿qué pasó? So was geschah. Dijeron, yo me retraigo. Sie sagen, gut, ich ziehe mich zurück. Esto mejor que cada uno haga lo que le parezca bien Es ist besser, dass jeder tut, was er will, y vivimos tranquilos. und wir leben ganz ruhig, ohne Sorgen. Pero hay un problema muy elemental en esta forma de pensar. Aber es gibt ein Grundproblem in dieser Art und Weise zu denken. No hay coherencia. No hay coherencia. No hay unidad. Es gibt keine Einheit untereinander, eine Abstimmung, untereinander ein Abstimmen. No hay ninguna visión que une a las personas. Es gibt keine Vision, die diese Menschen verbindet. Y como consecuencia de eso no había mover de Dios. Und als Folge dessen gab es keine Bewegung von Seiten Gottes unter dem Volk. Entonces la audiencia le queda, al final de Jueces, la audiencia queda con esa pregunta. Entonces, ¿quién es apto para liderar? So am Schluss von dieser Zeit der Richter steht die Frage offen da, wer ist befähigt, um zu leiten? Y es en este contexto que entra Samuel. Und in diesem Kontext kommt jetzt Samuel rein. Y cuando le llegamos al libro de Primero de Samuel, Und wenn wir im ersten Buch Samuel dann lesen, la persona que se nos introduce es Ana, su mamá. und die Person, mit der wir zuerst einmal Kontakt bekommen, das ist die Mutter von Samuel, nämlich Hannah. Y Ana es una mujer genial. Hannah ist eine wunderbare Frau. Es una persona que ora. Es ist eine Person, die betet. Pero no superficialmente, Aber sino sie- que se nota que ella tiene este conocimiento de Dios. Aber sie betet nicht nur oberflächlich. Man merkt in ihrem Gebet, dass sie wirklich eine Beziehung, eine Erkenntnis von Gott hat. Es una mujer que no se pone contento con la situación como está, Es ist eine Frau, die nicht mit der Situation zufrieden ist, so wie sie einfach da ist. sino que busca al Señor en su necesidad Sie sucht Gott in ihrer Not. y pone su fe en acción. Und sie macht ihren Glauben praktisch. Das heißt, sie setzt ihn in Aktion. Y muchas cosas que vemos en la vida de Samuel fueron implantados en él a través de su mamá. Viele Dinge, die wir später im Leben von Samuel sehen, die wurden in ihn hineingepflanzt. Und zwar durch seine Mutter. Entonces, por el compromiso que ella hizo con Yahweh, So, und deswegen, weil sie jetzt eine Verpflichtung Gott gegenüber eingenommen hatte, cuando dejó de amamantarlo a Samuel, als sie den Samuel entwöhnt hatte, lo lleva a la casa del Señor. Ella dijo, este varón, porque tú me lo diste, es tuyo. dann bringt sie ihn ins Haus Gottes und sagt, Gott, weil du mir diesen Sohn gegeben hast, gebe ich ihn dir zurück. Y ahí ya como Mitaí, ya Samuel entra bajo el cuidado de Elí. Und so kommt Samuel als ganz kleines Kind unter die Erziehung von Eli. Y Elí era el sacerdote principal en este momento. Eli war damals der Hauptpriester zu seiner Zeit. Y era como el de facto líder de Israel. Und es war praktisch der Leiter von Israel zur Solo Zeit. porque no había realmente otra persona al cual podían acudir la gente. Bueno, el sacerdote tomó cargo. Nun, es gab keinen anderen Leiter, so der Priester war praktisch der Leiter des Volkes. Pero Elí hizo algo que era de gran ofensa a Dios. Aber Eli tat etwas, was ein großer Stolperstein für Gott war. Für das Volk? Was hast du Für gesagt? Gott, ja, Für Gott war. ofensa para Dios. Sí. Ja, es war eine Offense. Wie sagt man das? Ein Stolperstein. Eine Beleidigung für Gott. Ja. Danke. Él tenía dos hijos que la Biblia dice fueron sinvergüenzas. Er hatte 2 Söhne, es waren schamlose Leute. Voy a contar un chiste, Ich werde euch erst einen Witz erzählen. pero te digo ya que no traduce bien. Vas a tener que... Aber ich sage dir, das ist schwierig, den zu übersetzen. Habían dos abuelitos sentados en el hogar de ancianos. Es gab 2 ältere Leute, die saßen im Altersheim.
contando sus historias. Sie erzählten sich gegenseitig ihre Geschichten. El un abuelo dijo, sí, yo tengo 7 hijos, Und der eine Opa sagte, ja, ich habe da 7 Söhne, Kinder. pero 3 son vivos. Ja, aber drei leben. Pero el otro dijo, pero qué pena, ya te murieron 4 de tus hijos. Ja, und der andere sagt, wow, dann sind schon 4 Stück gestorben. No, los otros trabajan. Nein, sagt er, die anderen arbeiten. Also Leben bedeutet, die haben einen Lebenswitz. Das geht nicht zu übersetzen. 3 son vivos y los otros trabajan. Ja, in Spanisch heißt es, 3 sind lebendig und 4 arbeiten. Hiciste bastante bien, Das ist ziemlich gut. bajo las condiciones. Ja, unter diesen Umständen war das gut. Entonces, eso era la experiencia de Elí. Él tenía a 2 hijos vivos. So, das war Elis Erfahrung. Er hatte 2 lebendige Söhne, also gewitzte, oder wie sagt man das? Naja. Pero el tema en realidad no era el problema principal. La raíz del problema no era que él tuvo hijos rebeldes. So, das Problem war eigentlich nicht, dass er rebellische Kinder hatte. Hasta Dios tiene hijos pródigos. Ja, Gott hat ja auch verlorene Söhne, nicht wahr? El tema es que a pesar de que él sabía lo pistado, los descarriado que fueron sus hijos. Das Problem war, dass Samuel wusste, wie verkehrt... Entschuldigung, Eli. Das Problem bei Eli war, dass er wusste, wie verkehrt seine Kinder lebten. Y igual les dio el cargo de la tienda de reunión con Dios. Und er gab ihnen trotzdem die Verantwortung über das Heiligtum Gottes. Entonces las personas que querían acercarse a Dios, Und dann kam es so, dass die Leute, die sich Gott nähern wollten, las personas que querían traer su ofrenda para traer en orden su relación con Dios, die Leute, die ihr Opfer brachten, damit sie mit Gott wieder in Ordnung kamen, fueron confrontados por estos hijos corruptos que les sacaban las ofrendas. sie wurden konfrontiert mit diesen Söhnen Elis, die ihnen diese Opfer entrissen. Y la reconciliación que Dios quiso con el pueblo no pudo suceder. Und die Versöhnung, die Gott mit dem Volk machen wollte, war nicht möglich. Entonces la pregunta otra vez, ¿quién es apto para liderar? So, die Frage ist wieder, wer ist befähigt, ein Leiter zu sein? Ahora entendemos ya 2 principios. So, wir haben schon 2 Prinzipien. Se dice que malos ejemplos también son ejemplos. Man sagt immer, ein schlechtes Beispiel ist auch ein Beispiel. Y los 2, tanto Elí como sus hijos, fueron descalificados como líderes. Und sowohl Eli als auch seine Söhne waren disqualifiziert, als Leiter dazustehen. Elí, por consecuencia de la forma que no supo liderar, Eli als sus Folge hijos, dessen, weil er seine Söhne nicht verstand anzuleiten. hasta les habló, les dijo, lo que ustedes hacen está mal, dejen de hacer esto. Er hat ihnen auch gesagt, das, was ihr tut, ist falsch, hört auf damit. Pero nunca trajo las consecuencias necesarias para asegurar que la casa de Dios no sea contaminado. Aber er hatte niemals eine Konsequenz gezogen in dem Sinn, damit keine Bosheit in das Haus Gottes reinzog. Y Dios lo resume de esta manera. Und Gott fasst das folgenderweise zusammen. Tú honras a tus hijos más que tú honras a mí. Er sagt, du ehrst deine Kinder mehr, als du mich ehrst. El otro principio es que entendemos que no se trata del cargo, Und das andere Prinzip ist, wir sehen hier, das geht nicht um den Posten, den man hat. porque vimos que los hijos de Elí tuvieron un cargo, Denn wir sehen, dass die Kinder von Eli einen Posten hatten, bekleideten, pero no supieron liderar. aber sie verstanden nicht zu leiten. Y Ana, al contrario, no tenía ningún cargo, Und Hannah andererseits hatte überhaupt keinen Posten. pero halló gracia en los ojos de Dios. Aber sie fand Gnade in den Augen des Herrn. Y lo mismo es para nosotros. Und das Gleiche gilt auch für uns. Estamos equivocados si pensamos que necesitamos un cargo, un título para poder liderar. Wir liegen verkehrt, wenn wir denken, dass wir unbedingt einen Posten haben müssen, um anzuleiten, um Leiter zu sein. Tú, en donde tú estás, tú tienes influencia que tú puedes administrar. Da, wo du bist, da hast du doch einen Einflussbereich. Den kannst du verwalten. Y el principio es lo mismo para todos. Und das Prinzip gilt für alle. Si administramos bien lo que Dios nos ha dado, Wenn wir das gut verwalten, was Gott uns gegeben hat, nos va a confiar con más. dann wird er uns mehr anvertrauen. Entonces, en medio de esta situación, de este conflicto y esta tormenta familiar, encontramos el niño Samuel. So, und mitten in diesem Konflikt, in diesem Familiensturm,
finden wir jetzt den Samuel Y el vor. contraste es llamativo. Und der Kontrast ist wirklich auffällig. Dice en 1 de Samuel 2:18, el niño Samuel por su parte, vestido con efod de lino, seguía sirviendo en la presencia de Yahweh. Da steht in 1 Samuel 2, Samuel aber tat seinen Dienst vor Jahwe, ein Knabe, der ein leinenes Ephod trug. Y mientras se desarrolla esta historia, este contraste entre Samuel y los hijos de Elí es cada vez más aumentado. Und der Kontrast zwischen den Söhnen Elis und dem Samuel, dieser Kontrast zwischen diesen zwei Personen wird immer größer. Es como que esos dos comenzaron en el mismo lugar. Es scheint so, also wir sehen, dass die beiden im gleichen Ort angefangen haben zu dienen. O sea, los hijos, tanto como Samuel, fueron pequeños bajo el cuidado de Elí. So, beide waren in ihrer Zeit jung und klein gewesen unter der Obhut von Eli, Pero los dos emprendieron diferentes caminos. aber sie sind verschiedene Wege gegangen. Y cada vez estaban más separados. Und jedes Mal waren sie weiter auseinander. Porque cada decisión lo que hacían los llevaba en otra dirección. Denn jede Entscheidung, die sie trafen, führte sie weiter auseinander. Entonces dice en 1 de Samuel 3:1, Samuel, que todavía era joven, servía a Yahweh bajo el cuidado de Elí. En esos tiempos no era común oír la palabra de Yahweh, ni eran frecuentes las visiones. In 1 Samuel 3 heißt es dann, der junge Samuel diente Jahwe unter Aufsicht des Priesters Eli. Damals waren Worte Jahwes und Visionen selten. ¿Entienden la conexión? Cada persona hacía lo que le parecía bien. Und wir sehen das aus diesem Hintergrund. Jeder tat, was in seinen eigenen Augen recht war. Y no era común escuchar la voz de Yahweh. Und es kam einfach nicht vor oder kaum vor, dass jemand Gott hörte. Y ahí está Samuel, Und da kommt jetzt Samuel. el pequeño Der Samuel. kleine Samuel, Él dormía en el tabernáculo mismo, er schlief im Heiligtum selber. en esa tienda de encuentro con Da in Dios. diesem Zelt, wo es immer Begegnungen mit Gott gab. Y hay un dicho curioso en esto, Und es gibt so ein Sprichwort. ahí en la Biblia que dice, la lámpara de Dios todavía estaba encendido. Zum Beispiel heißt es, die Lampe Gottes brannte noch. Esto es algo llamativo, Das fällt auf. porque significa que la lámpara de Dios estaba por apagarse. Das heißt nämlich, es war so, wie wenn die Lampe am Ausgehen war. Pero Dios había ordenado que nunca se apaga esta lámpara. Aber Gott hatte ein Gesetz gegeben und hatte ein Gebot gegeben, dass diese Lampe niemals ausgehen sollte. Porque esta lámpara en el tabernáculo representaba la luz de la presencia de Dios que alumbraba a su pueblo. Denn diese Lampe zeigte darauf hin, dass Gottes Licht niemals unter seinem Volk ausgehen würde. Pero vemos ahí que estaba ya por apagarse. Aber wir sehen, dass es drauf und dran war auszugehen. Pero en esta situación Dios aparece y le llama a Samuel por su nombre. Und in dieser Situation kommt Gott jetzt herein und er ruft Samuel bei seinem Namen. Samuel. Samuel. En la noche cuando él dormía ahí. Ja, Samuel. nachts, als er da im Zelt schlief. Samuel. Y lo interesante es que Samuel cuando no reconoce la voz de Dios. Und das ist doch interessant. Samuel wird gerufen bei seinem Namen und Samuel erkennt die Stimme nicht. Él piensa que es Elí lo que le está llamando. Er denkt, Eli ruft mich. Es interesante porque Elí para él fue una figura de autoridad para él. Und denn Eli war für ihn eine Autoritätsperson. La Biblia dice que él servía bajo el cuidado de Elí. Denn es heißt ja, dass Samuel unter der Autorität von Eli diente. Y entonces él confunde la voz de Dios con la voz de su autoridad. Und dann Samuel verwechselt also die Stimme mit der Stimme, also die Stimme Gottes mit der Stimme der Autorität, unter der er lebte. Y eso es tan cierto para nosotros. Und das ist so wahr auch für uns. Las palabras que autoridades hablan sobre nuestra vida. Worte, die Autoritäten über uns aussprechen. Las palabras que tú hablas como autoridad sobre otros. Die Worte, die du aussprichst als Autorität über andere. Tiene un efecto de cómo esas personas escuchan y experimentan a Dios. Die haben tatsächlich eine Auswirkung darüber, wie andere Leute Gott erfahren. Entonces Elí en la tercera vez él se da cuenta de lo que está pasando. Und beim dritten Mal merkt Eli dann, was geschieht. Y dijo, la próxima vez que escuchas tu nombre, decís sencillamente, Und Eli sagt zu ihm, das nächste Mal, wenn du wieder deinen Namen rufen hörst, dann sagst du einfach,
habla Señor, porque tu siervo escucha. Sprich, Herr, denn dein Knecht hört. Y esto sucede, Und das geschieht. y Dios habla a Samuel. Und Gott spricht zu Samuel. Lastimosamente fue una palabra bastante pesada, Leider war das ein ziemlich schweres Wort, porque se trataba del juicio de Dios que iba a venir sobre la casa de Elí. denn es redete über das Gericht, das über das Haus Elis kommen würde. Y después Samuel tuvo que contar este mensaje a Elí el próximo día. Und Samuel musste dieses Wort dem Eli dann mitteilen am nächsten Tag. Entonces el juicio de Dios ya estaba confirmado sobre Elí como una piedra colgada sobre su cabeza. So, das Gericht Gottes hing über Elis Leben praktisch wie ein Stein auf seinem Haupt. Contundentemente, Elí era un líder descalificado por Dios. Nun, Eli war desqualifiziert von Gott als Leiter. Pero mira lo que hace Samuel. ¿Qué hace Samuel en este tiempo? Und schauen wir uns einmal an, was macht Samuel denn in dieser Zeit? Dice en los próximos versículos, en 1 de Samuel 3:19, Samuel creció y Yahweh estaba con él y no dejó sin cumplimiento ninguna de sus palabras. Da heißt es in 1 Samuel 3,19, Samuel wuchs heran, Jahwe stand ihm bei und ließ alles in Erfüllung gehen, was er durch Samuel sagen ließ. Aquí aprendemos otro principio de liderazgo. Und hier sehen wir noch ein Prinzip für Leiterschaft. Elí era en todos los sentidos un fracaso como líder. Eli war wirklich ein Versagen auf allen Gebieten als Leiter. Pero Samuel igual siguió bajo su autoridad. Aber Samuel diente trotzdem weiter unter dieser Autorität. No se movió de su lugar. Er bewegte sich nicht aus seinem Posten heraus. Siguió haciendo fielmente su trabajo de apoyo para Elí. Er unterstützte Eli einfach weiter. Y pasan los años. Und so vergingen die Jahre. Y en capítulo 4 llega el momento donde los filisteos atacan a Israel. Und dann kommt in Kapitel 4 die Geschichte, wo die Philister Israel angreifen. El arca de Dios, que representa su presencia, que estaba en el tabernáculo, fue capturado por los filisteos. Und die Bundeslade, die Gottes Gegenwart unter den Israeliten ja repräsentiert, die wurde von den Philistern gestohlen. Los hijos de Elí mueren en esa batalla. Und in diesem Kampf sterben auch die Söhne Elis. Y cuando Elí escucha estas noticias del arca y de sus hijos, él cae y se muere. Und als Eli dann diese Nachricht kriegt, dass die Bundeslade gestohlen ist, dass seine Kinder gestorben sind, kippt auch er um und stirbt. Ahí entramos en la parte de tocar fondo del ciclo de Israel. Und da kommen wir auf die unterste Stufe in diesem Zyklus der Geschichte Israels. Y viene otra vez un tiempo de opresión donde los enemigos de Israel tenían la ventaja sobre ellos. Und hier kommen wir wieder in eine Zeit, wo die Feinde Israels über Israel herrschten. Y pasan 20 años 20 Jahre vergehen. de sufrimiento, 20 Jahre von Leid, de cautiverio, von Gefangenschaft, de esclavitud. von Sklaverei. Y recién después de 20 años dice que el pueblo comenzó a buscar con ansiedad al Señor. Und dann heißt es, dass erst nach 20 Jahren das Volk mit Verzweiflung anfängt, Gott zu suchen. ¿Y qué hacen cuando buscan con ansiedad al Señor? Was machen Leute, wenn sie erst in Verzweiflung Gott suchen? Ahí recién van a Samuel. Da erst gehen sie zu Samuel. ¿Qué tenemos que hacer? Was müssen wir tun? Y Samuel dijo al pueblo, si ustedes desean volverse a Yahweh de todo corazón, desháganse de todos los dioses extranjeros y las imágenes de Astarte, dedíquense totalmente a servir solo a Yahweh y Él los librará del poder de los filisteos. Samuel sagte zu ihnen, wenn ihr mit eurem ganzen Herzen zu Jahwe umkehren wollt, dann schafft die fremden Götter und Astarten fort. Wendet euer Herz Jahwe zu und dient ihm alleine, dann wird er euch aus der Gewalt der Philister befreien. Ahora podemos ver otro principio de liderazgo. Jetzt können wir noch ein Prinzip der Leiterschaft erkennen. Vivir con integridad no siempre trae ventajas instantáneas. Wenn du in Integrität lebst, das bringt dir nicht immer momentan gleich Vorteile. En el momento, cuando Samuel era niño, él servía a Yahweh en el tabernáculo. Als Samuel als Kind in dem Zelt Gott diente, los hijos de Elí estaban disfrutando la vida, estaban viviendo la vida loca. da lebten die
Kinder von Eli ein verrücktes, freies Leben. comiendo carne de cualquier cantidad que querían. Sie aßen jede Menge Fleisch, was sie runterschlucken konnten. Y quizás le dieron penas por el pobre Mitaí que tenía que trabajar en la tienda. Und vielleicht hatten sie sogar etwas Mitleid mit dem kleinen Samuel, der da im Zelt so treu diente. Pero vemos ahora, después de todos esos años, Aber wir sehen, dass nach so vielen Jahren, que la gente le estaban observando a Samuel. dass die Leute auf Samuel ein Auge hatten. Y en el momento que ellos querían arreglar su cuenta con Dios, Und in dem Moment, als sie ihre Beziehung zu Gott in Ordnung stellen wollten, ¿a dónde van? wohin gingen sie? Buscan a Samuel. Nun, sie suchten Samuel auf. Entonces, y Samuel le responde, está en una posición en que él puede ayudar con su situación. Und Samuel ist tatsächlich in Position, in dieser Stellung, dass er dem Volk helfen kann. Entonces Samuel junta a todo el pueblo, So ruft Samuel also zu einer Versammlung. llama un ayuno y un arrepentimiento, Er ruft Buße aus, er ruft ein Fasten aus hace el sacrificio a favor del pueblo. und er macht ein Opfer für das ganze Volk. Y justo en ese momento los filisteos le atacan a Israel. Ausgerechnet in dem Moment greifen die Philister wieder an. Pero esta vez Dios interviene Aber dieses Mal greift Gott ein y les da una gran victoria. und er gibt ihnen einen großen Sieg. Y lo que dice es que este encuentro de Samuel con el pueblo, So, und diese Begegnung mit Samuel und dem Volk, dice que eso fue el momento donde Samuel comenzó a gobernar sobre Israel. das war der Moment, wo Samuel anfing, über das Volk zu regieren. Y dice que Samuel siguió gobernando por toda su vida. Und es heißt, dass Samuel für den Rest seines Lebens die regierende Person für Israel war. Cada año hacía una recorrida por todo el país de Israel Jedes Jahr machte er eine Rundreise durch ganz Israel y atendía a los asuntos del país. und er kümmerte sich um die verschiedenen Angelegenheiten des Landes. Pero después dice algo más. Aber dann gibt es noch eine Bemerkung dazu. Dice, cuando ya era viejo, puso a sus hijos como gobernadores de Israel. Da heißt es, dass Samuel seine Kinder, seine Söhne als delegierte Regierungsleute im Land einsetzte. Y para mí eso es la parte de la historia más triste. Und für mich ist das der traurigste Moment in dieser ganzen Geschichte. Dice en 1 de Samuel 8:3, pero ninguno de los dos, los hijos de Samuel, siguió el ejemplo de su padre, sino que ambos le dejaron guiar por la avaricia, aceptando sobornos y pervirtiendo la justicia. Da heißt es von den Söhnen Samuels, seine Söhne folgten aber nicht seinem Vorbild. Sie waren auf Gewinn aus, nahmen Bestechung und beugten das Recht. Y me pone tan triste al pensar en esto. Das macht mich so traurig, wenn ich darüber nachdenke. Y yo dije, Señor, sí, Elí, bueno, se entiende. Naja, ich dachte so, bei Eli, das kann man verstehen, wie das läuft. Pero Samuel, Aber Samuel, ¿cómo puede ser que un varón de Dios, un varón con tanta integridad, wie kann es sein, dass ein Mann, der so integer lebte, termina con hijos como eso? wie kann das sein, dass so ein Mann solche Kinder hat? Creo que Dios me mostró algo mientras yo estaba meditando en Und eso. ich glaube, dass Gott mir etwas gezeigt hat, als ich darüber nachdachte. ¿Se acuerdan que comenzamos con la historia de Ana, la mujer de fe, que era mamá de Samuel? Ja, erinnert ihr euch, wir haben diese Geschichte begonnen mit Hannah, die Mutter von Samuel. Pero también el libro de Samuel describe brevemente a su papá, Aber die Bibel beschreibt auch ganz kurz vorhin den Vater von Samuel. que se llamaba Elcaná. Der hieß Elkanah. Entonces vemos dos cosas de Elcaná. Und wir sehen zwei Dinge bei Elkanah. Él era un hombre bueno y era un hombre religioso. Er war ein guter Mann, er war ein religiöser Mann. Él era un hombre que cumplía los requisitos de Dios. Es war ein Mann, der die Forderung Gottes erfüllte. Él insistía en llevar a su familia cada año para hacer los sacrificios en Jerusalén como Dios había exigido. Er bestand darauf, dass seine Familie jedes Jahr nach Jerusalem ging und dort die von Gott geforderten Opfer erfüllte. Entonces él fuera como un hombre que
que cumple los requisitos en el sentido que participa de la iglesia, va cada domingo, está por ahí. Also es ist so ein Mann, der jeden Sonntag zum Gottesdienst geht, er ist einfach da. Lo que le hace diferente a Ana es que no se le dice que fue un hombre de oración. Also zum Unterschied zu Hannah, von Elkanah heißt es nicht, dass er ein Mann des Gebets war. Entonces podemos ver aquí en el dinámico, el líder espiritual de la casa fue Ana. So, wir sehen, dass hier der geistliche Leiter im Haus von Samuel, von seinen Eltern, eigentlich Hannah war. Pero no fue un hombre malo. Es war kein schlechter Mann. Dice que realmente amó a su familia. Das heißt, er liebte seine Familie. Pero quiero llamarles la atención de cómo él amó a su Aber ich familia. möchte die Aufmerksamkeit darauf ziehen, auf die Art und Weise, wie er seine Familie liebte. La manera que él mostró amor a su familia fue de proveer por sus necesidades. Die Art und Weise, wie er seine Liebe zur Familie zeigte, war, dass er sich als Versorger offenbart oder gab. Dice que él proveía por las necesidades de todas las personas, Er versorgte alle Personen seiner Familie, pero le daba a Ana una provisión adicional, aber Hannah gab er eine Extraportion, pues la amaba. denn er liebte sie. Así dice. So steht das da. ¿Cómo mostraba su amor por Ana? So, wie brachte er seine Liebe zu Hannah zum Ausdruck? Dándole un poco más. Na, er gab ihr ein bisschen mehr wie den anderen. ¿Cuál es el crisis que estamos hoy día con los padres? So, welches ist die Krise, die die Eltern heute haben, in der sie stehen? Vemos en Alcaná un hombre más, en realidad, no es así. Wir sehen in Elkanah einfach einen Mann mehr. Así somos los hombres. So sind wir Männer. Creemos que cuando trabajamos, Wir glauben, dass wenn wir arbeiten, que cuando proveemos por nuestra familia, wenn wir unsere Familie versorgen, deben sentir nuestro amor por ellos dann sollen sie unsere Liebe, die wir für sie haben, schon fühlen. y de todas formas estar muy contento por todo lo que le Und damos. sie sollten sehr froh und zufrieden sein für das, was wir ihnen geben. Pero lo interesante es que todas las interacciones relacionales que Samuel tiene es con su mamá y no con su papá. Und wir sehen, dass alle Interaktion zwischen Samuel und seinen Eltern immer in der Beziehung zwischen Samuel und seiner Mutter ist und nicht mit seinem Vater. Eso me hace acordar de la historia de un amigo mío. Und das erinnert mich an die Geschichte eines meiner Freunde. Él es de la generación de mis padres, o sea, una generación más alta. Er ist aus der Generation meiner Eltern, also er ist ein bisschen älter als ich. Y yo le conocí en un momento cuando realmente había tocado fondo. Und ich habe ihn in einer Zeit kennengelernt, als er wirklich auf dem Boden lag. Su esposa justamente le había dejado. Seine Frau hatte ihn verlassen. Toda su vida estaba en pedazos. Sein Leben war in Stücke zerbrochen. Y en ese momento él comenzó a buscar al Señor. Und in dem Moment fing er an, Gott zu suchen. Y ahí nos conocimos y pudimos guiarle a entregar su vida a Jesús. Das war der Moment, wo wir uns kennenlernten und ich konnte ihm helfen, sein Leben wieder neu Jesus zu übergeben. Y en el proceso en que le fui conociendo, me contó su historia. In diesem Prozess lernte ich ihn kennen, er erzählte mir seine ganze Geschichte. Él dijo que todo lo que él había aprendido de su padre era el trabajo. Er sagte, alles, was er von seinem Vater gelernt hatte, das war die Arbeit. Y desde los 12 años, él ya se sentaba sobre el tractor y hacía como, no sé, 14 a 16 horas de trabajo en el tractor. Schon als er 12 Jahre alt war, hat er schon 14 oder mehr Stunden auf dem Traktor verbracht für seinen Vater. Y entonces él, siendo un poco mayor, ya heredó o consiguió la empresa de la familia. Als er noch jung war, hat er schon die Verantwortung für das ganze Familiengeschäft bekommen. Y lo llevó a un nivel de ser una empresa multinacional, multimillonaria. Und er war fähig, dieses Geschäft wirklich aufs nächste Level zu bringen. Es war wirklich ein internationales, erfolgreiches Geschäft. En ese proceso se casó y tuvo hijos. In dem Prozess hat er dann geheiratet, er hatte Kinder. Y él me dijo lo Und siguiente: er sagte mir Folgendes. yo siempre pensé que iba a ganar, pero una locura de cantidad de dinero. Ich habe immer gedacht, dass ich wahnsinnig viel Geld verdienen würde. Mientras los chicos están pequeños Und ich würde das in der Zeit machen, wenn unsere Kinder klein waren, als unsere Kinder klein waren. y están con su mamá, Wenn sie würden nämlich mit ihrer Mutter sein, yo me voy a dedicar a ser millonario. da werde ich mich wirklich hingeben, um ein Millionär zu werden.
para que cuando mis hijos sean dass mayores wenn meine Kinder dann älter sind y cuando juntos podemos disfrutar la vida, und wenn wir dann zusammen das Leben genießen ya können, no tenga que trabajar más, dann muss ich nicht mehr arbeiten. podemos viajar el mundo y hacer lo que Dann queremos. können wir in der ganzen Welt herumreisen und tun, was wir möchten. Y ahora llegó a este punto en su vida Und jetzt kam er endlich an diesen Punkt seines Lebens. y su esposa le dejó. Und dann verlässt ihn seine Frau. Y él dice, con lágrimas en sus ojos, él dice, y yo llamo a mis hijos Und er sagte mit Tränen in seinen Augen, und dann rufe ich meine Kinder an y dicen, papá, und sie sagen, Papi, lo siento, no tengo tiempo. tut mir leid, ich habe keine Zeit, ich kann nicht kommen. Y él ve que todo el fundamento de su vida estaba basada sobre una mentira. Und er erkannte, dass das Fundament seines Lebens eine ganz große Lüge gewesen war. Y eso yo veo en la vida de Samuel. Und das sehe ich im Leben von Samuel. ¿Saben cómo cuando nosotros crecemos en una familia, esta familia para nosotros es normal? Wisst ihr, wenn wir in einer Familie aufwachsen, dann ist die Art von Familie, in der wir aufwachsen, das Normale, was wir erleben. Entonces, sin ser conscientes, muchas veces tomamos los roles que se asignan en la familia y pensamos que va a ser lo mismo cuando nosotros establecemos una familia. Und das, was wir erleben, das nehmen wir als die Rollen, die wir zu leben haben, und geben die an die nächste Generation weiter. Wir denken, das ist normal. Entonces me imagino que Samuel pensó, bueno, ya mi esposa se va a encargar de guiar a mis hijos como mi mamá me guió a mí a ser una persona de integridad. Und Samuel dachte, naja, das wird so sein wie bei mir. Meine Frau wird die Erziehung der Kinder übernehmen, so wie das in meinem Fall gewesen ist. No conocemos la historia de la esposa de Samuel. Okay, wir kennen nicht, welches der Hintergrund, die Geschichte von der Frau von Samuel ist. Pero me imagino que su experiencia con sus padres fue totalmente diferente. Su mamá no fue una mujer de fe. Aber wir sehen, es kann sein, dass die Geschichte seiner Frau eine ganz andere ist, denn es kann sein, dass ihre eigene Mutter überhaupt gar nicht gläubig gewesen ist. Y entonces quedó este hueco. Und da entsteht dann diese Leere. Y ahí crecieron sus hijos. Und da sind seine Söhne dann drin aufgewachsen. Y terminaron donde les encontramos aquí. Und da ist ihr Ende, wo wir sie hier vorfinden in diesem Y Text. es en este contexto que Israel exige un rey. Und unter diesen Umständen fordert Israel dann einen König an. Y no es solamente que exigen un rey, sino que exigen un rey como todas las naciones en nuestro alrededor. Und sie fordern nicht nur einen König, sie wollen so einen König haben, wie alle anderen auch haben. Entonces dice Yahweh en 1 de Samuel 8:7, dice, hazle caso al pueblo en todo lo que te diga. En realidad no te han rechazado a ti, sino a mí, pues no quieren que yo reine sobre ellos. Und ja, in 1 Samuel 8 spricht Gott dann zu Samuel und sagt, hör auf alles, was sie dir sagen, denn dieses Volk lehnt nicht dich ab, sondern mich. Ich soll nicht länger ihr König sein, sagt Gott. Ahora, cuando leo esa historia en su totalidad, yo tengo la impresión que Dios sí estaba preparando un rey para Israel. So, wenn ich diese ganze Geschichte im Zusammenhang lese, dann kann man eigentlich erkennen, dann will ich erkennen, dass Gott einen König vorbereitete. Un rey que estaba conforme a su corazón. Gott bereitete einen König vor, der sein Herz hätte. Pero el pueblo no supo esperar. Aber das Volk konnte nicht warten. Insistieron por una solución inmediata. Sie wollten jetzt eine Lösung haben. Y Dios les tuvo que dar un rey de acuerdo a su corazón. Und Gott gab ihnen einen König, der nach ihrem Herzen war. Él tenía que darles un rey que era como los reyes de todas las otras naciones. Gab ihnen so einen König, wie ein König aller anderen Völker auch war. Y ahí entra el rey Saúl en el escenario. Und da tritt jetzt Saul in Aktion auf. Y no vamos a tocar su vida porque es tema para otro domingo. So, wir werden sein Leben jetzt nicht weiter betrachten, denn das ist ein Thema für einen anderen Sonntag. Pero no tardó mucho para que él fue descalificado también. Aber das dauerte nicht lange, dann war Saul auch disqualifiziert. Descalificado como líder en los ojos de Dios. Er war als Leiter in den Augen Gottes disqualifiziert worden. Y en una parte dice que cuando Dios rechazó a Saúl, Das steht auf einer Stelle geschrieben, in dem Moment, als Gott Saul disqualifizierte, dice que Samuel no le vio más, pero hizo duelo por él. dass Samuel ihn nicht mehr traf oder sah
und keine Gemeinschaft mehr mit ihm hatte, aber er hatte Trauer in seinem Herzen über diese Angelegenheit. Este hizo duelo, es el mismo sentimiento, el mismo proceso por los que pasan a las personas donde alguien muera. Also Trauer ist dasselbe Wort, das hier gebraucht wird, wie wenn jemand stirbt in der Familie, dann hat er Trauer über ihn. Genau das hat Samuel über Saul empfunden. Samuel ya está sin soluciones. Samuel hatte keine Lösungen mehr. Y quizás estaba pensando, a lo mejor cada uno vaya y haga lo que le parezca bien. Und vielleicht hat Samuel gedacht, vielleicht ist am besten, wir gehen jeder seinen Weg und tun, was uns gut scheint. Pero no sabía que Dios recién estaba comenzando. Aber er wusste nicht, dass Gott gerade eben dabei war, neu anzufangen. Entonces Yahweh dijo a Samuel, ¿cuánto tiempo vas a quedarte llorando en tu situación por Saúl? Si ya lo he rechazado como rey de Israel, mejor llena de aceite tu cuerno y ponte en camino, y yo voy a enviarte a Belén, a la casa de Isaí, pues he escogido como rey uno de sus hijos. Aber dann sagt Gott zu Samuel, wie lange willst du noch um Saul trauern? Ich habe ihn verworfen. Er soll nicht mehr König über Israel sein. Fülle dein Horn mit Salböl und mach dich auf den Weg. Ich schicke dich zu Isai von Bethlehem, weil ich mir einen seiner Söhne als König ausgesucht habe. ¿Te sientes decepcionado? Ja, bist du enttäuscht? ¿Te sientes lastimado? Bist du verletzt? ¿Cuánto tiempo vas a quedar ahí? Ja, wie lange willst du darin verharren? Tú decides. Du entscheidest das. Porque el camino de Dios no termina aquí. Denn der Weg Gottes mit dir hört nicht da auf. Él tiene una solución. Er hat eine Lösung. Él tiene una forma hacia adelante. Er hat einen Weg, der nach vorne geht. Llena tu cuerno con aceite. So, füll dein Horn mit Öl Y váyate. und geh weiter. Entonces Samuel se va So, Samuel geht dann y ve los hijos de Isaí. und er schaut sich die Söhne Isais Y ve el mayor hijo Eliab. und er sieht den größten, den ältesten Sohn Eliab und er sagt in seinem Herzen Y dice en sí, sin duda, eso es el ungido de Yahweh. und er sagt ohne Zweifel, das muss der Gesalbte Jahwes sein. ¿Por qué lo dice? Warum sagt er das? Porque era un varón fuerte, Weil es ein starker Mann war, un hombre de los hombres. ein Mann der Männer. Tenía pinta de rey. Er sah so aus wie ein König. Pero Yahweh le dijo a Samuel, no te dejes impresionar por su apariencia ni por su estatura, pues yo lo he rechazado. Y después dice un principio muy importante, la gente se fija en las apariencias, pero yo me fijo en el corazón. Und Jahwe sagt dann zu Samuel, sieh nicht auf seine äußere Erscheinung und seinen hohen Wuchs. Ich habe ihn verworfen, denn Gott urteilt nicht wie Menschen. Und dann sehen wir ein weiteres Prinzip, da sagt Gott, der Mensch sieht nur das Äußere, Jahwe aber sieht das Herz. Entonces vemos una vez más lo que ya hemos visto a través de toda la historia. So, und hier sehen wir noch einmal, was wir schon bereits durch die ganze Geschichte erkannt haben. El criterio de Dios para quien hace un líder apto Das Kriterium Gottes für denjenigen, der ein geeigneter Leiter ist, no es el criterio humano. das ist nicht ein menschliches Kriterium. Porque David, que era el hijo menor, Denn David, der jüngste von allen war, el Mitaí que tenía tan poca importancia en su familia que ni se ocurrió a su papá llamarlo cuando Samuel vino, dieser kleine Knirps, der überhaupt keine Bedeutung in der Familie hatte und sein Vater war nicht mal auf die Idee gekommen, ihn zu rufen, damit Samuel ihn einmal sehen konnte. cuando no hubo otra opción y el papá por fin se acordó de su pequeño ahí en el rebaño con las ovejas, Als es keine anderen Möglichkeiten mehr gab, da erinnert sich sein Vater an den Jüngsten, der da hinten irgendwo bei den Schafen ist. y lo manda a traer, Er ruft ihn Dios le dice a Samuel, und Gott sagt zu Samuel, este es, levanta y úngelo. dies ist er, los, steh auf und salbe ihn. Otra vez, no nos toca entrar en detalle en la historia de David. Nun, wir wollen hier nicht in Detail in die Geschichte von David gehen, Pero lo que sabemos es que él tomó lo que él aprendió cuidando ovejas y aplicó eso a su liderazgo a Israel. aber wir sehen ganz einfach, dass David das, was er bei den Schafen gelernt hatte, diese Prinzipien nahm er und wandte die an in seiner Regierung über Israel. Y a través de Samuel, David es levantado como un líder ejemplar en Israel. Und durch Samuel kommt David dann in diese Position rein, dass er ein beispielhafter Leiter für Israel ist. Pero aún así, en un momento crítico de la vida de David, Aber auch dann selbst in einem kritischen Moment von Davids Leben, él actuó en una forma egoísta da handelte er egoistisch y él mismo falló en su capacidad como rey. und in seiner Fähigkeit oder als Leiter, als König hat er versagt.
Y como consecuencia sembró caos para futuras generaciones de reyes que venían a través de él. Und das hatte zur Folge, dass er Chaos für die zukünftigen Generationen gesät hatte. Un caos de que Israel nunca realmente pudo salir. Ein Chaos, von dem das gesamte Volk kaum fähig war, sich wieder zu verholen. Y cuando llegamos después de cientos de años, llegamos a los profetas, Und nach Hunderten von Jahren kommen wir dann schließlich bei den Propheten an. Dios dice lo siguiente sobre los líderes de Israel, Gott sagt dann schließlich über die Leiter von Israel, que deberían funcionar como pastores. sie müssten als Hirten eigentlich funktionieren. Dicen, no fortalecen a la oveja débil, no cuiden de la enferma, no curan la herida, no van por la descarriada, ni buscan a la perdida. Al contrario, tratan al rebaño con crueldad y violencia. Da heißt es, den Schwachen habt ihr nicht geholfen, die Kranken nicht gesund gepflegt, gebrochene Glieder nicht geschient, versprengte Tiere nicht zurückgebracht und verloren gegangene nicht gesucht. Mit Härte und Gewalt habt ihr über sie geherrscht. Acá en lo inverso vemos la descripción de trabajo de un líder, de un pastor. Also hier sehen wir die negative Beschreibung der Funktion eines Hirten. El trabajo del pastor es de fortalecer la oveja débil. So, die Funktion eines Hirten ist, ein schwaches Schaf oder ein schwaches Mitglied zu stärken. El trabajo de un pastor es de cuidar a una oveja enferma, Die Aufgabe eines Hirten ist, ein krankes Schaf zu pflegen, de curar su herida, die Wunden zu verbinden, de ir detrás de la descarriada. hinter dem Verlaufenen her zu sein. Wer sich verirrt hat, dem hinterher zu sein. Pero una y otra vez los líderes que Dios puso fracasaron en su llamado. Aber wir sehen, dass ein nach dem anderen Mal die Leiter in dieser Funktion versagt haben. En vez de servir, buscaron su propio provecho en su capacidad. Anstatt zu dienen, suchten sie immer ihren eigenen Vorteil in ihrer Herrschaft. Entonces dice resumido en Ezequiel 34, dice, así dice Yahweh omnipotente, yo mismo me encargaré de buscar y de cuidar a mi rebaño. Como un pastor que cuida sus ovejas cuando están dispersas, así me ocuparé de las ovejas y los rescataré de todos los lugares donde en un día oscuro y nubarrones se hayan dispersado. In Hesekiel 34 lesen wir dann, so spricht Jahwe der Herr, passt auf, ich selbst werde jetzt nach meinen Schafen sehen und für sie sorgen. Wie ein Hirt seine Herde wieder zusammensucht, wenn sich die Schafe zerstreut haben, so will auch ich mich meiner Schafe annehmen. Ich hole sie aus allen Orten zurück, in die sie an jenem unheilvollen Tag versprengt worden sind. Ahora, ya que estamos hablando de pastores, quiero decir algo en cuanto a del liderazgo de la iglesia. So, wo wir schon über Hirten sprechen, möchte ich etwas über die Leiterschaft dieser Gemeinde sagen. Si tú nunca fuiste herido, lastimado o decepcionado por alguno de los líderes de la iglesia, Wenn du niemals in deinem Leben verletzt wurdest oder enttäuscht wurdest von einem deiner Leiter, es solamente porque no has pasado suficiente tiempo con nosotros. dann liegt das nur daran, dass du nicht nah genug oder genug Zeit mit uns Leitern verbracht hast. Ven, caminemos juntos Wollen wir mal zusammen eine Strecke gehen? y ya te va a suceder. Und dann wird dir das geschehen. Y quizás dentro de nosotros hay esa tendencia de cuando sentimos eso de tirar la toalla y decir mejor nos vayamos todo por el propio camino. Und vielleicht geht es uns dann so, wie es auch diesem Volk ging, dass wir sagen, vielleicht ist es besser, wir ziehen uns zurück und gehen jeder unseren eigenen Weg. Pero quiero decirles, Aber ich möchte euch sagen, y no se trata de que nosotros cumplamos este rol siempre y fielmente. es geht nicht darum, dass wir in unserer Rolle immer vollbringen oder perfekt durchführen. Somos como todos esos líderes que hemos observado. Wir sind so wie alle Leiter, die wir schon kennengelernt haben. Y la razón por la cual deberíamos caminar juntos no es porque nosotros cumplimos todas las exigencias de ser un líder apto. Der Grund, warum wir zusammen gehen sollten, ist nicht derjenige, dass wir fehlerfreie Leiter sind, dass wir befähigt sind oder keine Fehler machen.
Pero si cada uno va en su propia dirección y Aber hace wenn jeder- lo que parece bien, Wenn jeder in seine eigene Richtung geht und das tut, was ihm als gut erscheint, no hay visión, dann gibt es keine Vision, no hay dann crecimiento gibt es kein y Wachstum no hay flujo del Espíritu Santo. und es gibt keinen Fluss, kein Fließen vom Heiligen Geist. Por eso dice en Pablo dice en Efesios 4:3, Und darum heißt es, sagt Paulus in Epheser 4, Vers 3, dice, esfuércense por mantener la unidad en el Espíritu mediante el vínculo de la paz. sagt es, bemüht euch darum, die Einheit im Geist zu bewahren durch den Band des Friedens, durch das Band des ¿Por Friedens. qué dice esfuércense por buscar la unidad? Warum heißt es da, strengt euch an, bemüht euch darum? Porque la unidad no viene solo. Weil Einheit nicht von alleine wächst. La unidad viene a través de algo, de un proceso que es difícil. Einheit wächst durch einen Prozess, der schwierig ist. Hasta los discípulos con Jesús pasaron por el mismo proceso. So die Jünger Jesu, die gingen mit Jesus durch diesen gleichen Prozess. Quedaron totalmente decepcionados y tirados por el suelo en el momento que Jesús fue crucificado. Es gab einen Moment, als Jesus gekreuzigt wurde, da lagen sie alle auf dem Boden. Sie waren enttäuscht. ¿Y qué hicieron? Und was haben sie gemacht? Todo lo que conocían hacer, volvieron a pescar. Sie taten einfach das, was sie kannten von vorhin. Sie gingen fischen. Ya iban a vivir su vida. Ja, sie würden ihr Leben schon irgendwie machen. Cada uno hacía lo que le parecía bien, Jeder tat das, was ihm gerade als gut erschien. pero Jesús no les dejó ahí. Aber Jesus hat sie nicht da gelassen. Después de resucitar y aparecer a los discípulos, Nachdem er auferstand und sich den Jüngern zeigte. ¿qué es lo que él dijo antes de ir? Und was hat er ihnen gesagt, bevor er wegging? Tienen que juntarse, Er sagt, ihr müsst zusammenkommen. tienen que esperar, Ihr müsst warten. porque yo estoy comenzando algo nuevo. Denn ich fange etwas Neues an. Y va a venir poder de lo alto, Und es wird die Kraft von oben kommen, para que juntos sean mis testigos. damit ihr zusammen mein Zeuge seid. Y la forma en que ustedes aman el uno al otro Und die Art und Weise, wie ihr euch untereinander liebt, va a dar testimonio que el Padre me ha resucitado a mí. das wird ein Zeugnis dafür sein, dass der Vater mich auferweckt hat. ¿Quién es apto para liderar? So, wer ist geeignet, um ein Leiter zu sein? Jesús es apto para liderar. Nun, Jesus ist geeignet, um ein Leiter zu sein. Que Él fue el buen pastor, Er war der gute Leiter. que tomó el cargo del Padre Er hat den Auftrag des Vaters genommen, para curar, um zu heilen, para levantar, um zu ermutigen oder aufzuheben, para buscar lo que se había perdido. um das zu suchen, was verloren gegangen war. Entonces el que es apto para liderar es cada uno que toma este ejemplo de Jesús y camina en el mismo camino. So geeignet für einen Leiter ist jeder, der das Beispiel Jesu aufnimmt und diesen Weg folgt. Volviendo a la historia de mi amigo, So, wir kommen zur Geschichte von meinem Freund zurück. él estaba súper bajoneado, depresivo, Er war wirklich ganz unten, er war depressiv, pero no se quedó ahí. aber er blieb da nicht. Volvió a insistir con sus hijos. Er stand auf und nahm Beziehung auf zu seinen Kindern. Les llamó una y otra vez, aunque ellos nunca le llamaron a él. Er rief sie einmal und nochmal an, obzwar sie ihn niemals zurück anriefen. Estaba dispuesto a cruzar el país para ir donde ellos estaban para pasar un fin de semana con ellos. Er war bereit, von einer Seite des Landes ins andere zu reisen, nur um an einem Wochenende mit seinen Kindern zusammen zu sein. Les costó mucho, les costó años de esto, de invertir sin recibir de vuelta. Und es hat ihm viel gekostet, es hat ihm sehr viel gekostet, ohne dass er etwas kurzfristig zurückbekam. Pero lentamente se fueron abriendo los corazones de sus hijos. Aber ganz langsam gingen die Herzen seiner Kinder wieder, öffneten sie sich ihm gegenüber Y hoy wieder. día es algo hermoso ver cómo mi amigo está disfrutando a sus nietos de una forma que él nunca supo con sus propios hijos. Und es ist erstaunlich und schön heute anzusehen, wie er die Großkinder, eine Beziehung zu den Großkindern hat, wie er mit seinen eigenen Kindern niemals gehabt hat. Y lo mismo Dios va a hacer contigo. Und das Gleiche wird Gott auch mit dir machen. Lo mismo va a hacer Dios con nosotros. Das Gleiche wird Gott auch mit uns tun. Si ponemos las pilas, Wenn wir uns zusammennehmen, si nos dedicamos a seguir el pastor, wenn wir uns vornehmen, wir werden dem Hirten folgen. Jesús nuestro líder ejemplar. Jesus ist unser beispielhafter Leiter. Les invito a que se pongan de pie. Und ich lade euch ein, aufzustehen.